Schieß los! Na wo bist denn du? Hab ich gefragt. Loh! Bin nicht zu Hause. Ich bin Falk B und bin schwul und will Michael Jordan picken. Falk hat gelbe Zähne, schwarze, gelbe, grüne Zähne. Genau wie GS, ich trag nur VVS. Ja und er hat einen kleinen Pimmel und er ist nackt, wenn ich bei ihm klingel. Falk, ja, trinkt nur Bier, seine Eier, wie die von einem Stier. Ja. Falks Bett voll verquackt, seine Decke voller Dreck. Ja. Meine Uhr von Casio, ja, deine Uhr aus Mayo. Ja, ich trinke Ex-Pot, ja, deine Ex-Kolte, ja, ich hab ne Michael-Tasse. Falk, ja, hat keine Terrasse. Ja, aus Falz, Schwanz kommen Geister. Und er ist der Tiermeister. Muuu! Falk, ja, macht Geräusche. Katzen, Hunde, kleine Mäuse. Außerdem hat er Läuse. Falk nennt mich Nigger, ja. In seinem Zimmer, ja. Viele kleine Kinder, ja. Der Beat geht wieder los. In Falks Kühlschrank gar nix los. Butter, Wurst, Bier und Mayo sind nicht gesund. Wenn ich Falk verarschen tu, tut er mich blockieren, du. Hey, verarsch mich nicht, denn bist du wie ein Fotzenfenster. Du blockier ich dich wieder.